Hallo liebe Leute, ich hoffe alles gut bei euch, alles gut bei mir. Heute lernen wir nach Befinden fragen. How do you ask situation of a person? How do they feel? How are they? How is life moving? That's what we are going to talk about today in this video. First, the first question you can ask someone, wie geht es dir? Wie geht es dir? Then someone can respond, es geht mir gut. How are you? I am fine. Wie geht es dir? Es geht mir gut. Und dann auch kann man fragen, wie fühlen Sie sich heute? Wie fühlen Sie sich heute? How do you feel today? How do you feel today? Then someone responds, I feel well. Ich fühle mich wohl. I feel well. Ich fühle mich wohl. Or if someone lives far from you, you can also ask them, wie läuft das Leben drüben? Wie läuft das Leben drüben? How is life over there? How is life over there? And you can also respond by saying, das Leben läuft prima. Das Leben läuft prima. Life is moving awesome. Thank you very much. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.